Schmank. Schmank ist kein Frühstückslokal in Montreal. Schmank ist die Copacabana durch die Augen von Christopher Walken. Schmank hat viele Seiten. Schmank ist ehrlich. Schmank hat eine Art, die gefällt. Schmank ist der Regen, Schmank ist die Sonne, Schmank ist das Weltall, Schmank bist du, ja, auch du. Schmank ist sehr geil, sehr, sehr geil. Sehr geiler Schmank, sehr geil. Übrigens, sehr geil, deine Augen. Sehr geil. Schmank. Die Welt ohne Schmank wäre eine Welt ohne alles. Wenn du tot bist, bist du Schmank. Wenn du lebst, dann bist du Schmank. Wenn du fühlst, dann bist du Schmank. Und wenn du streichst, dann streichst du Schmank. Schmank, Schmank, Schmank. Ich liebe Schmank. Schmank ist mein Lebenselixier. Schmank ist die Rose. Schmank ist dein Freund. Schmank ist eine Welt ohne Vergessen, ohne Verlieren, ohne Verzeihen. Schmank ist pur. Wenn ich an Schmank denke, dann denke ich an dich. Bist du Schmank? Ist er Schmank? Sind wir Schmank? Die Antwort lautet Schmank. Schmank hat viele Gesichter. Schmank ist der Faden in deiner Socke. Schmank ist das Feuerzeug, das du ständig suchst. Schmank ist das Licht. Schmank ist ein Frühstückslokal in Montreal. Schmank ist die 3 in dem Wort 4. Schmank bist du, Schmank bin ich. Lasst uns zusammen den Schmank erleben. Lasst uns ihn fühlen, lasst uns ihn denken. Schmank, ohne dich bin ich ein gesichtsloser Mensch. Schmank ist alles, außer man selbst. Ja, das ist ein bisschen wenig. Der letzte Rest im Weinglas. Schmank.